Smart schickt gleich zwei Sondermodelle in den Großstadtdschungel. Die Edition City Pop kombiniert weiße Body Panels mit einer roten Sicherheitszelle. Das serienmäßige Audiosystem mit Freisprecheinrichtung und Music Streaming soll für ausreichend Pop in der City sorgen. Die Klimaautomatik für die nötige Abkühlung. Auf heiße Emotionen setzt die Edition Urban Lava mit Brabus Ausstattungspaket. Der schwarz lackierte Winzling trägt mit Frontspoiler, Seitenschweller und Heckdiffusor dick auf. Elemente in Rot, Grün, Blau oder Pink setzen weitere Akzente. Bei der Leistung bleibt der Urban Lava ganz bodenständig. 71 PS sorgen sicher für keinen Vulkanausbruch.